Wie wird dein Herz voll Freud und Wonne, wenn es erwärmt der Sonne Schein? Es regt sich in dir ein neues Leben und wischt dir weg der Sorgen Pein. Du atmest gierig Frühlingsluft und nimmst schon wahr der Blümlein Duft. Der Samen schon beginnt zu sprießen, der in der Erde lag wie tot. Du kannst das Leben neu genießen, das wieder hat besiegt den Tod. Der ganze Erdball sich bereitet auf dieses neue Leben vor und alles hier zur Tat nun schreitet, was ich, der Schöpfer, auserkor. Du kannst daran sehen, meine Ordnung, mein Lieben und mein Tätigsein. Das alles für die lieben Kinder ich richtete wohlweislich ein. Es kann sich alles hier erhalten. Eins ist hier für das andere da. Durch mein allgütig treues Walten bin ich zu jeder Zeit dir nah. Du musst nur öffnen deine Seele, musst öffnen auch dein Aug und Ohr. Es gibt so vieles zu erfassen, hol es aus dem Sorgensumpf hervor. Lass dich doch einmal sanft berühren von diesem Liebesstrahl von mir. Du wirst sodann mit Freude verspüren, was es dir gibt, dies Liebesmahl. Du wirst ein anderes Kind hier werden. Vor dir tut eine Welt sich auf, die du hast so noch nie gesehen in deinem ganzen Lebenslauf. Dir wird bewusst das wahre Leben, für das zu leben es sich lohnt, in allem nach der Lieb zu streben, die nur in mir, dem Vater, wohnt, die sich in Demut gibt den Seinen, die nimmt auf sich all Sünd und Schmach, die will erretten alle Schäflein und geht dem Verlorenen nach. Die Liebe, die sich hier ließ schlagen, die traurig sah die Feinde an, die doch nicht wussten, was sie taten, dem, den so hart sie klagten an. Die dürstete mit heißem Sehnen nach ihren Kindern wahr und rein, und die in ihrem Todesstöhnen nur wurde verspottet, ganz gemein. Sie wird noch heute nicht verstanden, weil alles man zu weltlich nimmt, die wahre Lieb man macht zu Schanden, die Fleischeslust zu stark noch glimmt, die irdsche Lust gar bald vergeht, die man gewollt um jeden Preis, und die doch hat uns nicht gegeben, was man gewünscht, sich so heiß. Gar manches Kind enttäuscht muss sehen, was ihm gebracht das Glück der Welt, weil es doch niemals kann hier halten, was man sich hat so vorgestellt. Doch wer zu mir noch will hier kommen, komm nur getrost mit schnellem Schritt, mag sein, das Herz auch noch beklommen, ich liebe dich, der für dich litt. Kein Vorwurf soll von mir dich treffen, du sollst nur lieben, wahr und rein. In Demut sollst du dienen lernen und dich von deinem Ich befreien. Das Ich, es ist, was oft dich lähmt, die Liebestat zu führen aus, und das gar oft mit seinem Munde beleidigt manches Herzenshaus. Es will so gern als Erster glänzen, möcht heimsen ein all Ruhm und Ehr, möcht über seinen Nächsten stehen und ihn beschmutzen mehr und mehr. Das Ich ist ein Produkt der Hölle, es hat mit Liebe nichts gemein, denn schnell steht es zum Hass zu Diensten, weil es alles nur für sich rafft ein. Drum kämpf dagegen an, mein Kind, bitt mich um Kraft und Beistand hier. Denn wenn dein Ich du hast besiegt, bekommst die Krone du einst bei mir. Lass dich von meiner Sonne erwärmen, auf dass dein Geist erwacht in dir.
damit er kann dich ganz durchströmen und Ehr und Lob bereiten mir. Denn wenn du lebst in meiner Liebe, trägst du das Licht in diese Welt. Das soll die Finsternis erhellen, die sich noch gegen mich hier stellt. Lass dich nicht schrecken, liebe Seele, von meines Gegners finsterer Macht. Stell ihm die Liebe mein entgegen, damit entwaffnet werd die Nacht. Wo Liebe ist, ist Licht und Leben, ist Freude, Demut, Huld und Kraft, ist Sanftmut, Ruhe und mein Frieden, ist alles, was ich hab geschafft. In ihr ist Ewigkeit begründet, sie kann niemals zerstören sich. Ich war, ich bin, ich werde bleiben. Ich bin der Urquell ewiglich. Ich werd auch nicht eher ruhen, bis ich erreicht mein großes Ziel, bis alles ist zurückgekehrt, was durch der Sünde Macht hier fiel. Ich werd mit Lieb es vollbringen, nicht werd ich üben aus den Zwang. Dafür ich gab dahin mein Leben, als ich am Kreuz des Lebens rang. Drum sollst, mein Kind, du von mir lernen, weiß jeden Zwang von dir zurück. Du dienst dadurch nicht meiner Liebe und bringst dem Nächsten um sein Glück. Ein jedes Kind soll frei entscheiden, ob es will folgen mir all hier, ob es das Böse hier will meiden, ob es geführt sein will von mir. Wenn es sich hat für mich entschieden, werd ich es segnen früh und spät, werd warnen es vor den Gefahren, mein Liebe ihm geben auf dem Pfad. Es braucht nach innen nur sich kehren, wo ich allzeit zu finden bin. Dort wird es Rat und Hilf erfahren, wenn es verwirrt in Geist und Sinn. Es braucht dies noch sehr viel Übung, dies zu erlernen braucht Geduld. Zu sehr die Kinder sind beschäftigt mit irdischem Glück und seinem Kult. Der Körper ist das Kleid des Geistes, er ist gegeben nur auf Zeit. Drum lege Wert, das zu erhalten, was dir folgt in die Ewigkeit. Denn was getan du hier im Leben, ist wie im Film gezeichnet auf, zu dem du einstens auch musst stehen, wenn hier beendet ist dein Lauf. Wohl dir, mein Kind, wenn du gegeben die Liebe mit vollen Händen aus. Das sind die Schätze, die dir bleiben, auch über deinen Tod hinaus. Ein geistig Kleid du wirst dann tragen, es wird dann zeigen, wer du bist. Denn wie du hier auf Erden lebtest, dann auch dein Kleid beschaffen ist. An seinem Kleid wird man erkennen, den Vogel einst in jener Welt. Je weißer seine Federn leuchten, war auch sein Lieb in ihm bestellt. Die Freude dann wird niemals enden. Du wirst verklärt sein im Licht und wirst mit mir das Werk vollenden. Dir wird nicht drohen das Gericht. Ein jeder richtet sich schon selber, wenn er nicht glauben kann an mich, weil er sich selbst bringt um die Gaben, die warten stets auf meinen Tisch. Sei drum bescheiden hier auf Erden, tracht nach den geistigen Gaben mein, so wirst du ruhig und zufrieden in meiner Liebe glücklich sein. Das Band der Liebe wird nie reißen, wenn es von dir nicht wird gelöst. Du kannst vertrauen mir in allem. Ich bin es, der dich hat erlöst. Ich wünsche mir so sehr von dir, dass deine Liebe hält stets zu mir.